Mallorca Schauspielerin Joey King, 24, und Regisseur Steven Peet, 32, haben sich 2019 am Set der Hulu-Serie The Act kennen und lieben gelernt. Ende Februar dieses Jahres folgte die Verlobung. Vor wenigen Tagen sind die Verliebten ganz still und heimlich vor den Traualtar getreten seien. Nun veröffentlicht die Aktrice erste Aufnahmen ihrer Trauung. Joey King hat ja gesagt, heimliche Hochzeit in Spanien. Die Bullet-Trang-Darstellerin und der Filmemacher haben sich am Samstag. 2. September 2023 in einer Villa auf Mallorca das Ja-Wort gegeben, wie eine Quelle bereits gegenüber dem US-amerikanischen Magazin People verriet. Die Hollywood-Stars haben sich bei einer intimen Zeremonie im Kreise ihrer engsten Familienmitglieder und Freund, innen die ewige Liebe geschworen. Auf ihrem Instagram-Account postet die Schauspielerin jetzt bezaubernde Bilder ihrer Hochzeit. Wie Vogue berichtet, hat Joey King an ihrem Hochzeitswochenende vier verschiedene Kleider von Oscar de la Renta getragen. Die Fotoreihe beinhaltet Aufnahmen, auf denen sich King und Pete aneinander schmiegen und küssen. Außerdem sind sie vor dem Traualtar zu sehen, auch ein Schnappschuss der Feier ist dabei. Romantischer Urlaub in Portugal. Zuvor haben der The Kissing Booth-Star und sein Partner bereits einen Urlaub in Europa genossen. Ende August hat Joey King auf ihrem Instagram-Kanal mehrere Pärchenfotos mit Steven gepostet, zu dem Zeitpunkt haben sich die beiden in Portugal aufgehalten. Liebe ist cool, Liebe ist großartig, Liebe ist, sich vor der Fonte dos Amores zu küssen und gemeinsam zu viele Caipirines zu trinken, schrieb sie zu den Schnappschüssen. Nach dem romantischen Urlaub in Portugal ging es für das glückliche Paar weiter nach Spanien, wo es noch romantischer wurde. Vor sechs Monaten feierte das Paar seine Verlobung. Am 1. März 2023 gab Joey King die Verlobung mit Steven Peet bekannt. Auf Instagram teilte sie mehrere Bilder des Heiratsantrags. Der Ende Februar stattgefunden hatte und widmete ihrem Liebsten bewegende Worte. Ich wusste gar nicht, dass Glück so mächtig sein kann, dass es einem die Luft aus den Lungen nimmt und jeden Teil von einem überwältigt, so dass man gar nicht anders kann, als dass einem vor lauter Freude die Augen tränen, schrieb die Schauspielerin. Und weiter. Ich wusste nicht, dass sich die Gegenwart und das Herz eines Menschen wie ein echtes Zuhause anfühlen können. Ich wusste nicht, dass Liebe so unbestreitbar schön sein kann. Ich wusste es nicht, bis du kamst. Es war der 22.2., als du um meine Hand angehalten hast und mich zur glücklichsten Frau der Welt gemacht hast. Ich liebe dich mehr, als eine Instagram-Beschriftung jemals gerecht werden könnte. Für immer mit dir zusammen zu sein, klingt wie ein echter Traum. Also lass es uns tun.